Rot-Grün-Rot dürfte in Bremen wohl weiter regieren. Sechs Wochen nach der Bürgerschaftswahl haben SPD, Grüne und Linke ihre Koalitionsverhandlungen erfolgreich abgeschlossen. Die Landesvorstände und dann auch die Parteitage müssen dem Koalitionsvertrag noch zustimmen. SPD, Grüne und Linke regieren in Bremen bereits seit 2019 miteinander. Nach ihrem Wahlsieg am 14. Mai sondierte die SPD zwar zunächst auch mit der CDU, entschied sich dann aber doch für eine Neuauflage des bisherigen Bündnisses.